Es ist so schön, dass ihr hier seid, Leute. Ich träume so unheimlich, es ist sowas, ich hab's gar schon gesagt. Ich werde mich wahrscheinlich oft wiederholen, weil ich ein bisschen nervös bin, Leute. Aber es ist so ein schöner Moment für mich. Ich hab euch draußen schon gesehen, wie ihr alle angestanden seid. Und dann war es für mich schon so, oh mein Gott, ich stecken alle wirklich für mich an. Letztes Jahr war es immer noch dieser Moment, wenn ich auf irgendeiner Bühne gestanden bin, so, okay, wer ist die Alte da oben? Und dann kam Remedy, aha, okay, now I know. Und jetzt seid ihr einfach hier auf meiner ersten eigenen Tour. Also, es fühlt sich froh als der Anfang. Ich hab's nur bekreisend, ich hab's nicht mehr. Ich hab's nicht mehr. Also, ich hab's nicht mehr, ich hab's nicht mehr so, wann du hast, okay.